nur. Und dann geht ihr aber zwischendurch hoch. Hallo und willkommen zum neuen Video. Es ist Freitag, 22. August, circa 19 Uhr und um die 17 Grad. Ich bin hier im schönen Unkel am Rhein, circa 50 Kilometer südlich von Köln. Es ist immer noch Niedrigwasser, auch wenn sich die Lage jetzt deutlich bessert. Der Rheinpegel in Köln ist jetzt bei 96 Zentimeter, was schon ordentlich ist, wenn er erst vor ein paar Tagen bei historischen 44 Zentimeter war. Und ich bin jetzt mal nach Unkel gefahren, weil hier gibt es auch noch was am Rhein zu entdecken. Und das schauen wir jetzt mal gemeinsam an. Ich bin hier an einem Friedhof. Ich muss erst mal gucken, wie ich da runterkomme zur Rheinpromenade, denn
Da hinten war alles abgesperrt. Und ja, hier geht es auch nicht weiter, toll. Aber auf jeden Fall sehr, sehr schön hier, die Gegend. So, ich glaube, hier müsste es zum Rhein runtergehen. Gibt hier leider in der Stadt einige Absperrungen und Baustellen. Immerhin schönstes Sonnenuntergangslicht. Sehr schön. Ah, okay. Hier geht es zum Rhein runter endlich. So, im Rhein bin ich jetzt schon mal, wie man sehen kann. Und zwar muss es hier irgendwo, ich hoffe, es sieht man noch, muss hier ein Schiffswrack geben. Ich war ja vor ein paar Tagen in Neuss. Da kann man ja bei Niedrigwasser auch ein Schiffswrack sehen oder einen Schiffskutter. Hier aber in Unkel aber echt nur noch so ein Gerippe von Schiffswrack. Wie ich das erst vor kurzem online beim Bonner Generalanzeiger gesehen habe. Ich gehe mal hier runter. Okay. Vorsichtig. So, noch sehe ich nichts. Außer einer sehr schönen Landschaft. Also wir sind hier rechtsrheinig. Okay, was haben wir hier? Irgendeine Stange. Weiß ich nicht, was es sein soll. Wie gesagt, in Köln hat der Rheinpegel 69 cm. Und ich habe gelesen, wenn der Rheinpegel unter 140 cm ist, dann spricht man von Niedrigwasser. Und Durchschnitt oder absoluter Normalstand ist in Köln um die
300 Zentimeter. Ja, so, ich sehe hier immer noch nichts von dem Schiffswrack. Oder wurde das entfernt? Nein, es ist zwar seitdem, ist ja der Rhein ein bisschen gestiegen, aber ich vermute, man müsste da trotzdem noch ein bisschen was von sehen. Also hier soll die Stelle sein eigentlich ungefähr. Muss ich mal gerade checken. Okay, es gibt schlechte Nachrichten. Ich habe jetzt mal informiert, jemanden gefragt, von dem ich das erfahren habe, bevor ich dann das online gelesen hatte. Es ist wohl wirklich das Schiffswrack leider nicht mehr zu sehen, denn der Rhein ist ja seitdem einige Zentimeter gestiegen. Noch ein paar Zentimeter mehr, wahrscheinlich 40, 50 Zentimeter seitdem. Und da das wirklich nur noch so ein Gerippe von Schiff war, also jetzt nicht zu vergleichen mit dem Schiffswrack in Neuss, war nur noch so ein Gerippe von einem Boot, das wohl von 1945 von den Amis damals, die hier waren, in der Nähe von Remagen. Hier, das wurde genutzt damals während der Kämpfe um die Brücke von Remagen. War ein Boot der Amis, März 45. Und oh, ja. Ich glaube, es sind auch wieder deutlich mehr Schiffe unterwegs, also auch touristische Schiffe hier im Rhein, seitdem der Rhein jetzt wieder gestiegen ist. Und ja, ich werde mal in der Videobeschreibung den Artikel über dieses Schiffswrack hier verlinken vom Bonner Generalanzeiger. Ist leider ein Bezahlartikel, aber die ersten paar Zeilen plus ein Foto kann man auch so sehen und lesen. Ja, ordentlich Verkehr hier. Okay, der Rhein kommt jetzt gerade näher. Das ist wahrscheinlich nur wegen dem Schiff hier. Oh, okay. Doch, ja. Ja, blöd. Ein kleiner Fail, aber ich habe es natürlich einkalkuliert, dass das passieren kann. Dass man das Schiffswrack nicht mehr sieht. Ich weiß nicht, ob das, was da aus dem Wasser guckt, dieses Ding, ich meine nicht das rote Ding, der hinten Wasser schwimmt, sondern hier dieses dunkle Teil, was aus dem Wasser ragt, ob das zu diesem Schiffswrack gehört. Ui, haben wir doch ein paar Wellen. Gehen wir lieber ein bisschen auf Abstand. Oder ob diese Stange auch dazu gehört hat, zu dem Boot. Weiß ich nicht, aber es sah halt auf dem Foto wirklich aus wie so, eigentlich wie so ein langer Dinosauriergerippe, Skelett. Also ähnlich zumindest. Ja, echt schade. Aber ist wohl so. Aber es macht nichts, denn es ist ja trotzdem sehr schön hier. Und ich werde mich mal jetzt gleich, das wollte ich dann damit nämlich verbinden, einen Weg machen Richtung der Brücke von Remagen. Das ist nämlich weiter südlich. Wahrscheinlich ein Fußweg von 20 Minuten. Da geht es jetzt gleich hin. Aber ich habe mir gedacht, wo ich jetzt gerade schon mal hier bin, ein paar Sachen liegen ja hier schon noch rum. Leider auch Müll, wie ich jetzt hier eben gesehen habe. Ja.
Und damit ich jetzt nicht mich hier umsonst an das Ufer begeben habe, und weil ja auch heute erst eine Müllsammelaktion war in Köln am Rheinufer in der Stadt von der Krake, kann ich ja hier zumindest gerade die zwei Sachen noch entfernen, bevor die bauen. Je mehr man sammelt, desto mehr findet man natürlich auch. Die Sachen mal kurz entfernen, damit die nicht demnächst im Rhein landen. So, ich muss mal gucken, dass ich hier irgendwo einen Mülleimer finde. Ja, wie gesagt, je mehr man nach Müll Ausschau hält, desto mehr findet man auch. Und ja, ich gucke jetzt mal nach einem Mülleimer und dann geht's den Rhein runter Richtung Remagen. Beziehungsweise Richtung Erpel. Da ist der nächste Ort ist Erpel und auf der anderen Seite ist ein Remagen. So, hab mal eine Handvoll Müll gerade entfernt. Und bin dann auch kurz danach von einem Pärchen angesprochen worden, ob ich mich hier auskenne und wüsste, wo das Schiffswrack liegt. Ja, da muss ich auch dann sagen, dass es wohl nicht mehr zu sehen ist. Waren die auch enttäuscht. Aber ja, kann man nichts machen. Kommt schon die nächste Bahn. Aber okay, macht ja nichts. Wollte es sowieso mit dem Besuch des Rheinufers hier verbinden. Und deswegen laufe ich jetzt mal zum nächsten Ort namens Erpel. Und schauen wir uns mal die Reste von der Brücke von Remagen an. Bin ich mal gespannt, wann das Schiffswrack wieder zu sehen sein wird, denn man braucht da wohl echt schon extremes Niedrigwasser, dass es zumindest vollständig zum Vorschein kommt, so wie halt eben vor ein paar Tagen. Das Pärchen von eben meinte noch, sie hatten erst gestern ein Posting darüber gelesen. Und es wäre wohl bis gestern noch zu sehen gewesen. Oder war bis gestern noch zu sehen, das Schiffswrack. Naja, aber sind auch selbst seit gestern einige Zentimeter im Rhein dazugekommen. Und wahrscheinlich ist es auch nur, ich vermute mal so 40 Zentimeter hoch. Zumindest die Teile, die da noch am Ufer liegen. Aber ansonsten ist es ja auch sehr schön hier. Kann man auch mal so lang laufen. Sieht auf jeden Fall sehr nett aus hier. Und ja, auf der anderen Seite fährt echt ein Zug nach dem anderen. Während hier rechtsrheinisch die Strecke gesperrt ist, von Troisdorf bis Koblenz, wegen Sanierung. Deswegen bin ich auch gerade eben mit einem Ersatzbus gefahren. Die fahren aber auch echt reichlich, zum Glück. Das ist von der Bahn schon ganz gut gemacht. Auf jeden Fall eine sehr nette Burg oder Schloss oder Villa oder was auch immer das ist. Ich konnte jetzt auch nicht den Namen herausfinden.
Bei Google Maps gibt es da scheinbar keinen Eintrag für das Haus da drüben, für diese Villa. Und apropos Google Maps, es sind wohl nicht 20 Minuten zu laufen, sondern mindestens 30. Aber egal. Das ist doch mal richtig, richtig, richtig schön gerade. Also wenn das keine Entschädigung ist für das Schiffswrack. Rheinkilometer 635. Und da drüben auf der anderen Seite kommt der nächste Prachtbau. Und zwar ist das die Apollinariskirche Remagen. Weiß ich aber auch nichts weiteres drüber, habe ich erst eben zufällig entdeckt. Hier kurz mal bei Google Maps reingeschaut. So eine Kirche mit einem Kloster. Kann man noch besuchen, soll sehr schön sein. Haben zumindest die Leute bei Google Maps geschrieben. Richtig, richtig schön. Aber Wahnsinn, wie friedlich der Rhein hier so vor sich hin fließt. Jetzt könnte man da einfach so durchlaufen. Ach, und was es noch mal ein bisschen ärgerlicher macht, wegen dem Schiffswrack. Das Pärchen meint ja vorhin, das mich angesprochen hat, dass sie gestern erst noch einen aktuellen Posting gesehen hatten. Ein Post über das Schiffswrack eben da in Unkel. Und es war dann wohl, würde ja dann heißen, dass es bis gestern noch zu sehen war. Und ich hatte gestern noch überlegt, soll ich jetzt heute hinfahren oder lieber morgen. Und habe es dann wegen dem Video, was ich gestern erst veröffentlicht habe, wo ich auch noch ein bisschen dran gesessen hatte, habe ich es dann auf morgen, also auf heute verschoben. Und jetzt ist es weg oder nicht mehr zu sehen. Wenn das stimmt, dass das noch ein ganz frischer Post war gestern. Bin ich doch schon ein paar Tage älter. Naja. So. Willkommen in Erpel. Drüben gibt es einen Zirkus.
Campingplatz. Da drüben auf der anderen Seite ist Remagen. So. Laufe ich mal weiter. Und da drüben, dieses dunkle Ding, ja, das sind die Reste von der Brücke von Remagen. Da stehen auf beiden Seiten des Rheins noch die Brückenpfeiler. Also da war mal eine Brücke über den Rhein, eine Eisenbahnbrücke. Na, da laufe ich jetzt noch hin. Ich weiß nicht, ob man die Musik hören kann, aber die kommt tatsächlich von der anderen Rheinseite. Irgendwie so eine komische Schlagermucke. Wird wohl gefeiert da drüben. Ansonsten echt immer noch sehr, sehr schön hier. Nur was das hier ist, weiß ich nicht. Sehr kurios. So, das ist die Fähre, die hier zwischen Erpel und Remagen hin und her fährt. Fährt aber nur bis 18 Uhr ungefähr. Also kommt man jetzt nicht mehr rüber. Wow, hier links kommt so aus dem Nichts so ein hoher Felsen zum Vorschein. Und da drüben auf der anderen Seite die zwei Brückentürme von der ehemaligen Brücke von Remagen, die noch übergeblieben sind. Ich habe die beiden Brückentürme, glaube ich, vorhin fälschlicherweise mal als Pfeiler oder Brückenpfeiler bezeichnet, aber es sind Türme. Es sind halt eben nur noch auf beiden Seiten hier wohl, ich weiß nicht, wo hier die Brückentürme stehen, aber auf beiden Seiten sind halt eben noch die Brückentürme und Zufahrtsrampen.
erhalten geblieben und stehen unter Denkmalschutz. Da oben steht auch ein Gipfelkreuz. Schon ziemlich eindrucksvoll. Fängt leider gerade ein bisschen an zu regnen. Aber ich habe zum Glück einen Regenschirm dabei. Ich habe letztes Mal den Regenschirm aufgespannt. Hier auf der Seite sind die Birkentürme leider komplett eingehüllt. Sehr schade. Die nächste Panne. Naja, kann man nichts machen. Was haben wir hier? This time in peace. In March of 1945, two mighty armies met here in battle. In October of 1991, they met here again, this time in peace and friendship. Lest we forget. Ich kann leider nicht näher ranzoomen. So, das Maximum leider. Aber ich denke, man kann es trotzdem ganz gut erkennen. Ja, hier war die Brücke von Remagen. Ludendorff-Brücke genannt. Eingeweiht 1918. Und stand halt eben noch bis März 1945 als eine der letzten Rheinbrücken überhaupt, oder zumindest hier in der Gegend von Köln. Aber ich glaube, es war auch die letzte Rheinbrücke, die noch nicht zerstört war. Und die amerikanischen Soldaten kamen hier an am 7. März 1945 und waren auch selber überrascht, dass die Brücke noch stand. Wir hätten zum Beispiel am 6. März Köln erreicht. Da wurde dann gerade während ihrer Ankunft die Hohenzollernbrücke von deutschen Soldaten zerstört. Hier hat eben dann in Remagen, knapp 50 Kilometer weiter südlich von Köln. Und sind aber auch dann während der Überfahrt von den Deutschen immer noch weiterhin bekämpft worden. Aber trotzdem war die Brücke von Remagen ein Segen für die amerikanischen Soldaten, weil so konnten auf einen Schlag mehrere tausend amerikanische Soldaten über den Rhein. Und ich habe gelesen, es gibt also Experten, die sagen, wäre die Brücke nicht mehr gestanden, hätte sich der Krieg wahrscheinlich um Wochen verzögert. Und so kamen die halt hier am 7. März über den Rhein, sind aber weiterhin bekämpft worden von den Deutschen, beschossen. Und es gab eigentlich wirklich den Auftrag von Hitler persönlich, dass die Brücke zerstört werden soll, genau wie die anderen noch bestehenden Rheinbrücken auch. Hat aber nicht geklappt, trotz mehrerer Versuche. Da sind die Amis dann hier rübergekommen und erst nach 10 Tagen, also am 17. März 1945, ist dann die Brücke doch noch eingestürzt. Wahrscheinlich durch Überlastung und hat Schäden durch versuchte Sprengungen. Und dann ist nach 10 Tagen dann eingestürzt und sind halt leider auch ein paar
der amerikanischen Soldaten ums Leben gekommen. Und Hitler hat dann war so wütend darüber, dass die Sprengung nicht geklappt hat oder nicht rechtzeitig oder nicht früh genug, dass 5 Generäle, die den Auftrag eben hatten, die Brücke zu sprengen, die wurden erschossen. Wegen Feigheit und wie hieß das, Dienstauftragsverletzung oder so ähnlich. Hitler persönlich die erschießen lassen, weil die es nicht rechtzeitig geschafft haben, die Brücke zu sprengen. Die Brücke von Remagen. Es gibt auch mehrere Filme, glaube ich. Einen berühmten Film von 1969, ein amerikanischer Film. Habe ich bisher noch nicht gesehen. Das ist ein Spielfilm, der hiervon handelt, von den Kampfhandlungen. Ich habe 18.000 Schritte heute gemacht, wobei ich aber schon tagsüber, glaube ich, bevor ich hier ankam überhaupt, hatte ich schon 10.000 Schritte in petto durch die Müllsammelaktion von der Krake in Köln, in der Innenstadt am Rhein. Ich habe jetzt dann hier ungefähr 8.000 gemacht, also die Wanderung von Unkel nach Erpel selber hat wahrscheinlich so 30 Minuten gedauert. Soll jetzt auch reichen. Ich habe Hunger. Alles klar, das war's dann von mir. Vielen Dank fürs Schauen. Ich hoffe, euch hat das Video trotzdem gefallen, also trotz der Schiffswrackpanne in Unkel. Aber es war ja trotzdem ein sehr schöner Spaziergang hier am Rhein. Und ja, ich würde mich über ein Like freuen und ein Abo. Und aktiviert am besten die Glocke, damit ihr keine weiteren Videos verpasst. Und ansonsten würde ich sagen, sehen wir uns im nächsten Video. Bis dann, ciao.